Oh nein, der andere, jetzt höre ich so. Aber jetzt höre ich dich fast nicht. Ja gut, weil es einfach so laut ist. Oh nee, Mann. Aber der Macarena tanzt nicht einfach irgendwie auch nicht so. Ja, warte, kann man nicht den Hast du gesehen? Dance? Airport ist Ja. im Süden. Macarena. Acht. Oh, es fängt schon an, shit. Was machen wir da? Aber Oh, den Richtung kenn ich. Süden. Aber ich weiss nicht, wo du bist. Ja, Einfach ah, Richtung shit. Süden. Ja. Also dann von rechts raus, gell? Rechts raus ist Süden. Easy. Genau. Also, wo bist du? Ich glaube, ich sehe dich. Halt mal. Ich lauf grad so rechts und links, so ein bisschen hin Nein, und dann her. bist du es nicht durch. Scheiße. Wo bist du bei der Richtung Sonne? Oder wo bist du dann? Wo ist die Sonne? Nein. Ah, du bist in die andere Richtung. Okay, gut. Bist du stehen geblieben grad? Ja. Läuft jemand um dich herum? Ja. Also bin ich. Geh mal schnell in die Knie. Scheiße, mein Kompass will nicht weg. Geh mal schnell in die Knie. Warte schnell. Ja, voll. Ja, das bist du. Easy. Ja. Also gut. Jetzt. Kommen Bei wir, mir gehen wir spinnt da grad zu alles. Zombies schon. Kompass mit zweimal K. Ja, ist weg. Okay. Siehst du mich noch? Mhm. Also gehen wir da durch. Sobald wir da ein bisschen mal im Wald drin sind, können wir schnell die Map abchecken, um zu schauen, wo wir können durch. Ich habe jetzt aber nur Airfield gesehen, grosses. Okay, ja, das ist nicht so schlecht. Warte mal, Ah ja, voll Airfield, ja. Aber ich glaube, unterwegs finden wir glaub nicht allzu viele Sachen. Shit, es sind voll keine Gebäude oder so in die Richtung. Ich glaube, wir müssen im Fall eher in... Ja. Es ist mega schwierig zu sagen, wo es wird Dings geben. Ich würde trotzdem sagen Airfield. Ja, wir gehen trotzdem. Warte, jetzt müssen wir, in welche Richtung müssen wir? Wir müssen aber eher gegen Südwesten im Fall. Ja, habe ich es gerade sagen. Sonst kommen wir einfach an die Küste und dann ist nichts. Okay, also. Machen wir das doch. Nochmal von vorne. Was tönt da? Ah, das ist Ja, einfach nur das Wasser. Meer. Ich hatte zuerst gemeint, das wäre irgendwie so ein Boot oder Nein, ein Auto oder so. Dann sind wir in dieser Bucht, shit, das müssen wir genau um das Ganze rundum. Wenn wir schwimmen. Schwimmen, ja. Ja. Das geht so ewig, Mann, mit diesem. Hast du Seepferdchen? Was? Ah, ich habe sogar mehr. Warte, was war das zweite gewesen? Keine Frosch. Ahnung. Frosch und Seepferdchen, glaube ich, oder? Ich habe keine Ahnung. Ey. Mann, schwimm mal schnell. Fuck, was ist das für eine... Hey, shit, ich habe noch nie die Animation gesehen in Third Person. Das Ja, ist mega schon. mühsam. Ich kann gar nicht schnell schwimmen. Oh, das geht ewig. Also... Ah, wir sehen uns in 10 Minuten wieder. Ja, schon. Schnell auf die Ja, jetzt bin ich Karte angekommen. schauen. Okay, ich schaue schnell auf die Karte. Wo bist du? Ja, einfach oben dran. Ah, du bist schon da oben? Ja, ich bin schon oben. Aha. Bin sobald du... Ja, da bin ich. Ich sehe dich. Rechts, links, ja. Das Problem ist, wir haben überhaupt, weißt du, kein Mini-Gebäude irgendwie auf dem Weg. Überhaupt nichts. Aber wir müssen jetzt nur hoffen, Wir dass müssen wirklich im Airfield einfach gut mega ist. schnell... Ja, mega schnell. Aber... Dort an und wieder zurück. Ja, Und voll. mit Sicherheit jetzt dort auch tief. Das ist hoffe möglich, ich. ja. Da wären wir sicher schnell. Das wäre nicht schlecht. Aber auch so haben wir auch ein bisschen Ruhe von den Leuten. Ja, das stimmt. Ja, das stimmt. Vorübergehend. Vorübergehend, ja. Ja, also, wir müssen uns eben nicht so Sorgen machen, wenn wir über das offene Feld segeln. Das Gute ist, wenn wir Heli? noch zurückfahren, also wenn wir wirklich müssen zurückfahren, dann haben wir die Sonne im Rücken. Das könnte recht von Vorteil sein. Bist du den Heli irgendwo? Hörst du Heli? Ja, dort hinten. Hat abgelassen. Ah, ein Osprey ist das. Fuck, wenn wir gehen. Wo hier? Nein, das ist ja viel zu weit. Hey. Ah, shit, man. Gerade an der anderen Seite vom Wasser. Warte, ich schaue mal, ob er noch etwas ablädt. Ah, nein, jetzt habe ich gerade gemeint. Nein. Hat Ist da er hinten tut er abgeladen. immer noch einmal? Soweit ich weiß schon, ja. Ja, es ist weg, okay. Also wären wir nicht über Wasser, hätten wir noch Hey, können dort gehen. ist noch jemand im Fall hinter uns. Das ist ein Zombie. Glaub Hinter ich. uns, schau, ist noch jemand. Kehr dich um, kehr dich um. Dort Ah, ist ja. jemand. Ja. Ah shit. Komm, hau jetzt ab. Verstecken Das uns ist in ein den Bäumen Spieler, oder ist so. ein Ja, Spieler. ist ein Spieler. Nein, Nein, einfach säckeln, säckeln, bis dass wir zuerst eine Waffe haben. Ja, da unten ist ein Traktor. Traktor. Ja. Wenn wir mit dem Traktor über... Komm, wir überfahren mit dem Traktor. Ich weiss, jetzt das zweite geht nicht auf dem Traktor, gell? Nein, oder ich einfach. Ich bin echt schnell unterwegs, vielleicht kann ich überfahren. Kannst du nicht vielleicht ablenken Ja, da oder ist so, oder? Hey, hello, hello. Are you friendly? Ah, er geht auch zum Traktor. Er geht auch zum Traktor. Ah, He's easy. not my friend, I have no idea who he is. Easy. So geht's auch. Er geht, er geht, er geht. Ciao. Geht er? Ja, er geht. Er hat gerade Angst bekommen. Das bist du, gell? Ah, shit. Ja. Aber du kannst ihn nur erwischen. Ja, super, Nein. jetzt haben wir ihn verloren. Ah, egal. Er hat Kannst gerade nicht gesagt, Race for the Traktor. Ja. Versuch mal drauf zu kommen, kannst du nicht, oder? Nein. Ah, schade. Ja, ich fahre Aber mal. jetzt fahr du zum Airfield, hol Waffe. Ah ja, voll. Ich komme nachher. Ja. Du hast es weiss. Ah, du siehst es. Warte, ich muss es schnell anschauen. Weisses Hemd, ja, easy. Was ist jetzt? Du willst noch... Ah, jetzt fährt er. Es ist recht gefährlich eigentlich, so durch den Wald zu fahren. Ich bin jetzt im Moment recht langsam. Ey. So, jetzt. Kommt was für. Ich muss mehr. Hey, da ist einfach nur. Ah, nur Wald, Mann. Ja, schon. Gasse nur. Ey. Er ist aber nett gewesen. Ja gut, er hat auch nichts, oder? Er kann nicht anders. Ja, okay, ja. Tschüss, Aber schon. tschüss. Tschüss. Hörst du nicht? Mhm. Das sind Der ist mega laut vom Traktor. Ah, okay. Von Richtung Nordwest. Ja, jetzt Oh, höre ich shit. ihn, ja, voll, ich hör's. Shit. Nein, es war vielleicht der andere gewesen, der verschossen wurde. Wie das jemand schon dort ist? Ja, vielleicht hat er unterwegs irgendwo Kiste oder irgendetwas oder gefunden. Mustang. Mustang tot. Ja. Ich schau mal schnell. Ich hab jetzt nicht geschaut, wie der heisst, der andere. Ja, kannst du ja nicht. Kannst du auf dem Server gar nicht. Tschüss, Tschüss in der Nähe. Ja, recht nicht. Aufpassen. Shit. Ja. Ich glaube, ich steige jetzt wieder ab. Hey, es ist Ja, ja, ich gefährlich. Ich glaube, ich lasse einfach den Motor laufen. Ja, das verwirrt ihn ein bisschen. Ja. Ah nein, er hat selber abgestellt. Shit. Oh, shit. Schuss, Schuss, Schuss. Dich? Nein, aber mega nicht. Echt mega nah. So, jetzt habe ich noch laufen. Ja, von wegen haben wir Ruhe von Spielern. Okay, nicht gewesen. Richtung Traktor langsam. Ja, am besten laufst du nicht gerade allzu nah am Traktor an. Ah, jetzt. Ich grad niemand. Hm. Aber das war mega nah gewesen, Mann. Gell? Ja, und wirklich, also es war vom Traktor, also von unserer Laufrichtung aus rechts gewesen. Mhm. Aber jetzt komme ich in ein gutes, offenes Gelände, das ist gut, jetzt sehe ich langsam etwas. Also ich sehe den Flughafen mal. Da ist ein Zombie schon mega weit weg, shit, das ist wahrscheinlich schon jemand auf dem Feld. Flugplatz. Ich muss ein Ja, ja, das kannst, aber ich meine, du musst nur einen Traktor oder einen Töff oder irgendetwas finden. Oder ist noch Spray wieder. Da rührt etwas ab. Ja, voll, hat etwas abgerührt. Ich sehe es nicht. Ja, also Richtung Airfield, ich gehe mal in die Richtung. Ja, komm, scheiß drauf, ich säckle. Jetzt ein Auto. Aber das ist nicht von jemandem. Das ist ein Zombie, Zombie, Zombie. Oh, Schuss. jemand schiesst. Ja, Tot. Das war jetzt ganz nah gewesen. Schon? Bei mir weniger. Ja. Bei mir Bei mir nicht mega so nah nah. gewesen. Okay. Die Zombies sind gerade Ja. despawned. Wie geht denn das? Also ich bin jetzt Fuck. relativ in den Wald reingelaufen. Scheiße, der hat gerade durchgegangen durchs Gitter. Wir ins finden, aber ich kann eh nichts machen, das ist das Blöde. Aber das. Nein, ich läuft lieber einfach weiter im Fall. Nein, komm, sag mir jetzt, ich kann nicht da durchs Gitter durch. Shit. Bist du weit am Traktor? Nein, weg. Ja, Ah, shit. Das ist gerade durchgegangen, Mann. Ich komme nicht durchs Gitter durch, das gibt's ja nicht. Scheiße. Ah gut, dafür bin ich jetzt mega nahe bei der Abwurfstation. Da tönt's. Da ist irgendwas Gefährt. Ist das ein Traktor? Irgendetwas tönt wie ein Traktor im Fall. Ah, das ist. Muss im Fall nicht allzu weit. Warte jetzt, was ist es? Ah, Bomben. Ja, auch noch. Ey, wie viele Leute sind hier? Ja, wahrscheinlich alle. Du darfst nicht zu weit südlich laufen im Fall, sonst, du musst mega weit rundherum laufen, damit du überhaupt ins Gelände reinkommst. Ist mega geschissen. Also, ich habe es noch nicht einmal gefunden. Ah. Aber eben eher ein bisschen mehr Also ich bin westlich. jetzt so ein bisschen offenes Gelände, gerade am Wasser. Okay, ja, du musst eher ein bisschen mehr westlich laufen, im Fall ist besser. Ich bin jetzt ein bisschen mehr weggegangen von diesem. Ja, super. Da ist das Auto, da ist das Auto. Das sieht aus, als ist das von jemandem benutzt worden im Fall. Ja. Es läuft, glaube ich, sogar noch im Fall. Kompass, wo laufst du jetzt in welche Richtung? Beste. Westen, okay. Ah, Airfield gefunden, ja. Ist gut. Okay. Musst eigentlich recht weit rechts, sage ich jetzt. Vom erst. Airfield. Ja, weil sonst kommst du gar Ja, nicht rein. Ich bin ganz links vom Airfield. Ah, shit. Ja, gut, vielleicht ist. Oh, nein, seh mir einen verwirrt. Nein, wo ist der? Wo ist der? Scheiße. Ah, fuck. Du musst aufpassen, vielleicht ist er ja einem drin. Ja, nein. Er ist hin und her gesäckelt. Ich komme nicht rein. Oh, Aber das Türen Zombies sind offen. gestorben. Oh, Panzerfaust. Ohne Scheiß. Oh, Spieler, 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 Spieler! Tot. Yes. Ist er tot? Ja. Holy shit. Und du lebst noch? Ja, ich brauche eine Bandage, unbedingt. Ja, hast du eine? Nein. Puh. Warte, Er ist aufs Mal aufgetaucht vor mir. warte, ich habe eine. Und ich Da habe ist er ein am Bein. Boden, am Boden, am Boden. Oh shit. Das ist schlecht. Boah, mein Herz. Shit. Boah, habe ich gut reagiert. Scheiße, scheiße, vielleicht der. Holy shit, was ist jetzt das gewesen?